Street Art im Central Park. James de la Vega erkämpft Raum für die Kunst mit Kreide. Ich habe kein Schwert, aber Kreide und meine Zigarre. Das Gesicht von James de la Vega kennen nur wenige. Und doch ist er einer der produktivsten Street Art Künstler in New York. Für ihn ist jedes Asphaltstück eine Leinwand. Das ist ein Boot und er fischt. Und er hat eine Fahne. Oh nein, der Hai frisst das Boot. Jede Reaktion der Passanten, sogar das Darüberlaufen, ist für de la Vega Teil seiner Kunst. Mit dem Malen erkunde ich etwas, ich entwickle es. Aber ich finde es noch stärker, wenn die Leute damit interagieren. Das ist für mich die Kunst. Den Anfang machte de la Vega vor 20 Jahren mit Wandbildern in Spanish Harlem. Heute geht er lieber durch die Straßen der Stadt und sät seine Kunst aus, wie er sagt. Im Kopf der Leute soll die Idee wachsen, dass sie stark sein können im Leben. Ruhm und Ehre bedeuten de la Vega wenig, aber dennoch hat er viele Fans. Ich habe gerade von de la Vega erzählt, du bist berühmt. Leb deinen Traum, das war's, oder? Oder nein, werde dein Traum, das hat mich inspiriert. Noch einige Züge aus seiner Zigarre, dann macht sich de la Vega wieder auf den Weg nach Hause. Morgen wird er zurück sein und New York weiter verzieren mit seiner Kreidekunst auf Asphalt.